Der Boss ist jetzt zu Teufeln aus. Sieht da gleich drei Totems. Das sieht so aus wie der Golem im Schmelztiegel. Der hat jetzt bestimmte Buffs durch die Totems. Und Vergeltungstotem ist Brio. Weil sonst kriegen wir Heidenschaden, wenn wir auf den raufschießen oder raufhauen. Regenerationstotem ist so das dritte Ziel. Und Schutztotem hier hinten, also da hinter der Säule, ist mehr oder weniger sofort nach Vergeltung. Müssen wir die hier machen? Weil bei dem anderen Boss, der hat ja auch diese vier Totems. Da reicht es ja, wenn du Vergeltung wegklopst und die restlichen können nichts. Ja, also der hat schon ziemlich viel HP. Also das Schutztotem... Spawn die wieder? Ja, die spawnen sehr schnell wieder. Also ich werde mich eigentlich nur um die Totems kümmern. Und ihr geht eigentlich nur auf den Boss. Bei dem Boss müsst ihr aufpassen, der macht so eine Axt, wirbelt es macht... Wenn ihr alle Schläge abbekommt, seid ihr tot. Also 25 K.O. ungefähr. So nimmt sich das an irgendwie? Ah, der wirbelt einfach rum. Der macht aber auch so viel Damage und immer das Kühle runter machen am besten. Also am besten ist der Range. Ihr könnt doch hier durch die Treppen springen, der läuft einfach außen rum. Ihr könnt einfach rüber springen. Der läuft dann immer hier den Gang lang. Die Zustände? Geht doch was raus, Nord? Kühle. Kühle ist sehr gefährlich bei denen, weil er halt extrem viel Charme macht. Der wurde erst vor kurzem genervt sogar. Der war auch nicht so doll, ne? Ne, die Türme sind schnell wieder da. Bombennerv hatte der ungefähr doppelte HP. Ja, der hat meist 15, 20 Minuten gedauert. Der schnelle Weg, ne? Ja. Ja. Auf Wiedersehen. Bis zum nächsten Mal. On my mark. Great justice. Shake it off. On my mark. Shake it off. Pressure. Great justice. Great justice. For great justice. On my mark. Shake it off. On my mark. Let's go. And everyone. On my mark. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Wow Danke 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 Time just on my mark For great justice I'm up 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 I'm up